Digitalpianos für Einsteiger. In dieser Testreihe schauen wir uns das neue Kurzweil KA-E1 an. Es ist als transportables Stage-Piano konzipiert, wie man sehen kann, und ist für knapp 400 € zu haben, was man nicht so auf den ersten Blick sieht, finde ich. Und wie es sich spielt, wie es klingt und ob es zum Klavierlernen geeignet ist, das beantwortet uns Yassin Korchi von der Online-Musikschule Music to Me. Hallo Hallo, Yassin. hallo Jörg. Ja, also Kurzweil ist ja schon mal ein wirklich großer Name und ich bin überrascht jetzt erstmal, dass diese Edelmarke so ein Einsteiger-Piano für 400 € knapp auf den Markt bringt. Kurzweil kennt man eigentlich nur aus höherpreisigen Segmenten, also deutlich teurer. Und ja, die haben natürlich jahrelang super Profi-Equipment gemacht, ne? PC88, K2600, also wirklich tolle Keyboards und tolle Workstations. Ne? Und für 400 €, das ist natürlich jetzt, ich bin gespannt. Ja, absolut. Ich bin sehr gespannt. Ich glaube, für jedes Mal fangen wir einfach mal an und hören mal rein. Mhm. Okay, ich bin jetzt erstmal positiv überrascht, also für die Preisklasse überhaupt. Also das ist ein hochwertiger Klavierklang. Ich bin begeistert. Also ich gebe zu, ich hatte vor vielen Jahren auch mal einen PC88 und ich freue mich, dass Kurzweil wieder da ist. Aber ich find, es spielt sich wirklich, also der Ja, Klang ja. ist toll. Also es klingt nicht wie 400 €, sagen wir es mal so, ja. Genau, also ich würde jetzt auch nicht sagen, keine Ahnung, ob es der Kurzweil-Klavierklang ist, der wirklich weltberühmt ist Ja, oder so. ja, Das klingt einfach gut. So, ja. das kann man schon mal festhalten. Und wie spielt es sich? Also man sieht ja hier, wir haben hier ein bisschen die aufgerauten schwarzen Tasten, leider nicht Bei weißtastig. den Weißen nicht, also das Ja. ist sonst eigentlich umgekehrt, ne? Ja, Es ist lustig, dass das Vielleicht so wurde da ist. irgendwie gespart, weil das weniger Tasten hat, ich weiß es nicht. Aber Spielgefühl ist super. So hat ein super, man hat eine super Griffigkeit und man kriegt genau das auch so, was man reingibt, wieder. Es ist mühelos. Du hast den Sound auch gut im Griff. Also Ja. das hat auch ein schönes Pianissimo, das ist auch alles da, ne? Das Ja. wird abgebildet. Ja, Und du kannst es auch steuern. Also ich würde tatsächlich gerne auch mal die Klassikbeispiele spielen. gerne. Ja, dann machen wir das. So, also bei dem Klang würde ich mal davon ausgehen, dass das auch gut funktioniert. Jetzt habe ich mich nicht eingespielt auf die Tastatur. Mal sehen, wie es funktioniert. Das geht super. Macht super kommt Spaß. schön rüber, ja. Also die Dynamik auch finde ich total klasse. Da geht da richtig was ab. Ja, ja. Jetzt probiere ich mal die leisere Variante von dem, also eine andere Diabelli-Variation. Ja, also ich merke, dass der Pianissimo-Bereich, der ist so ein bisschen sehr dumpf, habe ich das Mhm. Gefühl. Also es ist eigentlich im Zusammenhang wieder schön, aber es klingt im Pianissimo tatsächlich ein bisschen unnatürlich dumpf. Ja, ja. Aber auch irgendwie schön. Das ist da wirklich. Das finde ich schon ziemlich gut. Donnerwetter. Hätte ich nicht gedacht. Kommt jetzt hier auch so ganz gut rüber. So. Ja, also man muss sich ein bisschen an die Tastatur gewöhnen. Also das ist auch ein bisschen komisch, dass das hier aufgeraut ist und das glatt. Das fühlt sich ein bisschen komisch oder ungewohnt an. Aber das spielt sich gut. Also man kann wirklich mit der Dynamik was machen und ja, es gefällt mir gut. Super. Ja, wechseln wir wieder. Ich bin jetzt wirklich angefixt auch. Lass uns doch mal in die anderen Sounds reinhören, was da so geht. Genau, wir haben hier sehr übersichtlich die Sound-Einstellungen in Voices, ja.
Typischer E-Piano-Sound, Schöner Rode-Sound. Sehr fetter gut. Sound, auch hier oben. Ja, man muss sagen, das klingt fett, ne? Weil man, wenn man so in Ja. der Begleitungsbereich spielt, so mit Bass und Ja. Akkorden, das klingt schon geil. Also man merkt auch direkt, daher kommt der Kurzweil, das ist so ein typisches Stage-Piano gewesen, um quasi in so Bands, ne, quasi als Master-Keyboard dann auch zu fungieren mit dem PC88 damals. Und da kommen die Sounds her. Und wie du sagst, du hast direkt, da kommt direkt. Also da hast direkt das, was du brauchst irgendwie für solche Bandanwendungen, aber auch für so Duos oder Trios ist das natürlich optimal. Ja. Gut. Was haben wir noch? Dann haben wir hier noch ein Klavinett. Gut, Brauchbar. hat man jetzt schon besser gehört, aber ist, denke ich, auch okay. Und Ja, ein Rubberpedal noch und dann ist die Sache geritzt. genau, ja, dann haben wir hier noch ja, ein Layer und eine Split-Taste. Also ich kann natürlich ja. hier auch Sachen quasi kombinieren. So, also zum Ach so, Beispiel okay. so einen klassischen Ja, das kann man auch wirklich mal ausklingen lassen. Ne? ja. Also für die Streicher ist ja Kurzweil berühmt. Das stimmt, ja. Die Marcato Strings, Ja, die ja. hat man in den 80ern, 90ern, wie auch immer, geliebt. Ja, aber hier hat man die Sounds dann auch parat. Also das Ja. klingt auch zusammen wirklich schön. Also Ja. immer, ja, wie man von Kurzweil eigentlich auch erwarten würde, so amerikanisch fett. Ja, genau. Nee, also macht Spaß und das ist, glaube ich, so die Message eigentlich auch von dem Test jetzt. Das macht total Spaß, auf dem Ja, Kurzweil das- zu spielen. Ja gut, es macht spontan Spaß, es klingt gut, spielt sich gut und dann bei dem Preis ist natürlich schon mal krass. Das ist krass, So, ja. jetzt habe ich noch eine kleine Überraschung, nämlich, also im Vergleich zu anderen Instrumenten könnten wir sagen, okay, es hat keine App oder so, mit dem man es bedienen kann. Braucht man ja nicht, man hat ja ganz viele Tasten, um das zu bedienen. Dennoch kann man mal ein iPad über USB anschließen. Okay. Ich habe das mal gemacht. Und da können wir mal gucken, was dabei rauskommt. Ich habe das hier über das Camera Connection Kit an die USB-Schnittstelle angeschlossen. Und da nehmen wir uns eine Piano-App mal und gucken, was da so ankommt. Da habe ich hier meine Lieblings-App, das ist Pianotech von Modart. Und da haben wir jetzt auch einen Steinway-Sound. Mal gucken, was dabei passiert. Also Ich glaube, wir müssen wir hier müssen noch jetzt umstellen. erstmal testen, ob der Sound hier aus dem iPad separat kommt oder ob der auch da auftaucht. Also ich höre von hier nichts. Vielleicht schalten wir das mal auf Local Off. Wenn ich mich recht erinnere, war das Function und aha. Und jetzt? Ich würde sagen, Das ist ein bisschen leiser. Von hier kann ich das nicht steuern. Wir müssten da vielleicht ein bisschen lauter machen. Das ist ganz schön gut. Dann, wie spielt sich das auch jetzt über die Tasten? super. Es ist ja immer die Frage, Ob das funktioniert, wie ist die Tastatur Ja. abgestimmt über MIDI? Das muss man dann unter Umständen hier mit der Velocity-Kurve dann vielleicht noch ein bisschen feintunen. Aber das spielt sich ja schon mal richtig gut. Lass uns mal ein E-Piano probieren. Das gibt es ja auch hier im Pianotech. Geil. Das ist nochmal ein spezielles Feature, das müssen wir eigentlich erwähnen. Das nennt man USB-Audio-MIDI-Funktion. Das bedeutet, diese MIDI-Steuersignale gehen in das iPad an diese App
und das Audiosignal wird wieder über das Kabel zurücktransferiert in das Audiosystem vom Piano. Einfacher kann es nicht sein. Ja. Das ist super. Auch für die Preisklasse ist das, muss ich sagen, krass. Der Vorteil ist quasi jetzt von dieser Funktion mit dem iPad, dass ich mir eine günstige Tastatur kaufen kann und trotzdem eine hochwertige Piano-App fürs iPad Ja. und kann quasi mir einen sehr, sehr hochwertigen, teuren Pianoklang holen, der Ja, genau, eigentlich genau. als Digitalpiano viel teurer wäre. Habe eine gute Tastatur, die trotzdem günstig ist, und das ist quasi so der Sinn dahinter, warum wir das jetzt quasi Genau, mal das gezeigt ist haben. schon echt eine Profi-Anwendung, würde ich sagen. Ja. Wobei hier sind die Sounds, die wir jetzt gehört haben, die sind schon super. Ja, also die Sounds sind gut, alles, also die E-Pianos, die Klaviere natürlich, das Spielgefühl ist super, die Tastatur ist schön, es ist super leicht. Also das ist ein Witz, ich weiß nicht, Ja, was das das wiegt. ist- Also ja, deutlich unter 20 Kilo, ja, also vielleicht 15, wenn überhaupt. Also das heißt für Pianisten Ja, als wenn man unterwegs Zweitinstrument, ist. Ja, klar. wenn man unterwegs ist, es sieht gut aus. Die Lautsprecher klingen Ja, ja. für die Größe super. Also eigentlich gibt es keinen Haken, außer vielleicht. Ganz genau. Und das ist jetzt der Punkt, da wollte ich drauf kommen. Das ist nämlich das, was so klickt im Hintergrund. Das ist dieser Schalter, der dabei Ja, ist. Okay. aber Bei dem für die Preis- Preisklasse. Das ist eigentlich in der Preisklasse üblich. Das funktioniert, ist aber nicht toll beim Spielen. Ja. Da sollte man dann vielleicht in ein richtiges Pedal investieren, kostet ungefähr 50 Euro. Dann ist man immer noch unter 500 Euro mit diesem Instrument. Ja. Finde ich krass gut. Cooles Instrument. Top.